Dritter Sonnenaufgang in Tolo über Assini. Man kann hier immer dreimal einen Sonnenaufgang haben. Wenn man ganz oben auf der Bergserpentine ist, wenn man unten am Strand auf dem leicht erhöhten Hügel ist und wenn man hier unten direkt unterhalb der Kante von Assini der ökologischen Städte ist, erlebt man den Aufgang der Sonne dreimal angesichts der Brüste, der Atems.